أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ich suche Zuflucht bei Allah vor Satan, den Verfluchten. بسم الله الرحمن الرحيم. Im Namen Allahs, des Gnädigen, des Barmherzigen. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. Wir haben dir einen offenkundigen Sieg gewährt, ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. auf dass Allah dich schirme gegen deine Fehler, vergangene und künftige, und dass er seine Gnade an dir vollende und dich leite auf den geraden Weg. وينصرك الله نصرا عزيزا. Und dass Allah dir helfe mit mächtiger Hilfe. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. Er ist es, der die Ruhe in die Herzen der Gläubigen niedersandte, damit sie Glauben hinzufügen ihrem Glauben. Und Allah sind die Herrscherinnen der Himmel und der Erde, und Allah ist allwissend, allweise. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. Dass er die gläubigen Männer und die gläubigen Frauen einführe in Gärten, durch die Ströme fließen, ewig darin zu weilen, und dass er ihre Missetaten von ihnen nehme, und das ist vor Allah die höchste Glückseligkeit. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء. Und die Heuchler und Heuchlerinnen und die Götzendiener und Götzendienerinnen strafe, die schlimme Gedanken über Allah hegen. عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. Auf solche wird ein böses Unheil niederfallen. Allah zürnte ihnen, und er hat sie von sich gewiesen und hat die Hölle für sie bereitet, und eine üble Bestimmung ist das. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
Allah sind die Herrscherin der Himmel und der Erde, und Allah ist allmächtig, allweise. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. Wir haben dich als Zeugen gesandt und als Bringer froher Botschaft und als Warner, لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. auf dass ihr an Allah und seine Gesandten glaubt und dass ihr ihm helfet und ihn ehret und ihn preiset morgens und abends.